Wusstet ihr schon, dass Facebook weiß, wo ihr im Web rumsurft, wenn ihr im Hintergrund noch bei Facebook eingeloggt seid? Das wusstet ihr schon. Sehr gut. Aber wusstet ihr schon, dass Facebook weiß, wo ihr im Web rumsurft, sogar wenn ihr nicht bei Facebook eingeloggt seid und sogar wenn ihr überhaupt keinen Facebook-Account habt? What? So ist das. Also Facebook merkt sich euer Surfverhalten und zeigt euch dann passende Werbung an. Dafür reicht's, wenn ihr auf eine Website geht, auf der zum Beispiel so ein Teilen-Button oder auch ein Gefällt-mir-Button drauf ist. Ihr braucht noch nicht mal draufklicken. Facebook weiß, dass ihr da drauf wart. Das ist inzwischen auf 13 Millionen Websites der Fall. Das verstößt gegen geltendes EU-Recht. Also ich bestehe ja sonst höchstens einmal täglich auf irgendeins meiner EU-Rechte, aber hey Facebook, was soll das denn? Es ist ja eine Sache, wenn du dir jetzt von uns, die wir freiwillig bei dir rumsurfen, merkst, auf welchen Webseiten wir sonst noch so unterwegs sind. Aber es ist eine ganz andere Kiste, wenn du auch die verfolgst, die gesagt haben, hey, wir wollen überhaupt kein Mitglied im Facebook-Club sein. Was könnt ihr machen? Löscht eure Cookies regelmäßig und schnappt euch Plugins wie Ghostery oder Disconnect, mit denen könnt ihr nämlich solche Tracker-Plugins deaktivieren. Und weil ihr so brav durchgehalten habt, jetzt nochmal ein paar Koala-Bären.